Ein Krieger. Ein tanzender Krieger. Bleib stehen. Bleib stehen. Bleib du liegen. Ich werde dich zertreten wie einen Wurm. Zertreten, wer denn? Wer do? Kummst denn du her? Sag einmal, was haben denn diese Orks da immer gemacht? Eine Leiche mit Ahnenstein von Berek. Ja, da schau her. Das Problem is, jetzt muss ich natürlich dafür wieder diesen Runensockel finden. Und der is da hinten drin halt. Und das Blöde is, ich bin allaa unterwegs. Weil dieser Oliver verschollen is. Ich glaub mal, er hat die Schnauze voll gehabt. Ja, wart einmal. So weit sollt mer sei, gell? Oh Gott, schau dir mal das an. Ganzes Rudel. Da werd ich wahnsinnig. Einen haben wir schon. Vier bleiben noch. Erst einmal. Bleiben grad da drei. Die drei Musketiere. Na so mal. Wie kann mich der treffen? Bleiben nur zwei, gell? Und dann noch. Ein untoter Knabe. Ja, jetzt haben wir allerdings noch mehr im Angebot. Das ist das Problem. Pass auf, den haben wir gleich. Du reißt dich vielleicht um, gell, mit deiner Ballerei. Überlaufen. Weg das. Und zwei neue Herrschaften. Her damit. Oh. Ja, sag mal, hast du deinen Arm verloren? Sagt's mir, Skelette. Die geben noch nicht auf, gell? Nur ein paar. Nachschlag für den Bayern. Wenn's grad alle einzeln warten, gell? War das leichter. Na, sag mal, mitten in die Rippen rein. Halt, ob das sein müsste. Aber ich hab mich durchgewütet. Noch zwei. Und hinten haben wir noch mehrere. Zu meinem Vergnügen. Ja, du wart halt einmal. Der kann sich gar nicht erwarten. Ah, zwei Bogenschützen. Jetzt kommt da noch ein Hamperer. Ja, wart einmal. Ich muss doch einmal tanken, oder? Der Doktor Berek. Vom Beruf Landarzt. Ja, was tut der? Berek, antreten. Antreten zum Sterben. Ja gut. Ja, es kommt einmal sein Gesindel daher schon. Ich sag einmal. Ah, ich seh schon, da müssen die Köpfe rollen. Der hat sich schon geflogen. Ich sag's ja, die Skelette sind hundsgemein, gell? Ein Hieb noch, hä? Oder zwei. Einer gelangt. Jetzt muss ich erstmal ein bisschen futtern. Damit ich gegen diesen Berek antreten kann. Der wird genauso gemein sein. Da ist er. Hallo Berek. Bin zurück. Na gut, er ist nicht der Schnellste. Zu meinem Vorteil. Das heißt, ich kann den Typen in Ruhe schwächen, gell? Und ihm dann den Rest geben. Ja gut. Die Hucke vollhauen. Hat der was dabei? Nicht, gell? Jetzt hat doch dieser Berek irgendwo seinen Runensockel. Oh, Scheiße. Wahrscheinlich da hinten. Eine Truhe hat er keine. Das heißt, ich muss da hinten hin. Hilft nix. Denn wie wir wissen, von nix kommt wie immer nix. Dafür kommen lauter Untote. Na, Kumpel. War ein bisschen schneller als du. Zwei Schädel weniger. Herausspaziert, die Herrschaften. Bin zu allem bereit. Einer ballert. Aber einer ballert immer, gell? Au. Ein Multikill. Tut der da drin, ha? In der Mauer drin. Ein verflixter Bug. Ah, es wird schon. Mit Geduld, aber wir schaffen das. Ja, Kruzifix. Schau dir mal das an. Die ganze Höhle ist verseucht. Un ich bin ja grad im Alleingang unterwegs, gell? Das is das Problem. Ja gut, awwer ich dät mol sagen, die werren schun mol wenger. Irgendwann emol. Da, da. Da, da. Da. Ja, sag mol, du Schwein. Fall du lieber mol um. Ich hab nämlich eilig. Kurze Brotzeitpause. So ein ewiger Schwerterkampf macht hungrig. Der nächste. Ja gut. Der nächste bitte. Antreten zum Sterben. Kommt da noch mit seinem Bogen. So, meine Sau. Die Sau kommt von hinten. Okay, da is er. Da bin ich blöd. Weg damit. Jetzt bleiben. Wie weit bleiben noch? Das is hier die Frage. Einer kommt schon. Vier Stück noch, hä? Vier oder fünf? Ah, verstehe. Bogenschütze. Weg, das muss er kommen. Jetzt wieder fällig. Und? Was sagt er? Auf jeden Fall ruckelt's, gell? Da hinten noch. Noch drei. Au. Mitten in den Sack rein. Und jetzt hab ich dann noch zwei Angreifer von mir. Wird ein Mordspaß noch, glaub ich. Ja, geh weiter. Dieses Gesindel, gell? Immer zwotes. Da triffst du's einfach nicht. Ja, das is ihre Taktik, gell? Da tut einer abwehren und der anner prügelt mich ein. Die Sau. Weg damit. Kommt der anner. Ja, pass auf. Etwas Schnaps. Den hab ich mir verdient. Da haben wir eine alte Truhe und daneben den Runensockel. Magisches Erz. Weg das. Ah, dort kann man etwas hineinstecken. Gut, ich stecke. Geht doch. Viel Gold, her damit. Und? Was haben wir da? Ein Ring. Verwandlungstrank. Ja, den brauch ich gar nicht.